Bei Stuttgart 21 sind die ersten beiden der insgesamt 4 Zugänge zum künftigen Stuttgarter Hauptbahnhof fertiggestellt. Die Gitterschale am Südeingang und die Gitterschale am Nordeingang. Wie die beiden weiteren architektonischen Highlights des Bahnhofs gebaut wurden, das schauen wir uns heute im Zeitraffer an. Die Arbeiten an den Gitterschalen beginnen jeweils mit dem Aufbau eines Raumgerüsts. Das Raumgerüst dient als Grundlage für die gesamte Stahlkonstruktion der Gitterschalen. Zunächst installiert das Team des Fassadenspezialisten Seele die sogenannten Randleitern und verbindet diese über Schraubverbindungen miteinander. Die Basis der Randleitern bildet ein rechteckiges Stahlvollprofil im Grundriss in Form eines riesigen Hufeisens, der Ringträger. Damit der Bogen seine Form behält und sich unten nicht öffnet, verbindet der Koppelstab die beiden Enden und leitet die Kräfte weiter. Im weiteren Verlauf werden die Leitersegmente mit Hilfe eines Turmdrehkrans von hinten nach vorne eingehoben. Dabei werden die einzelnen Stahlelemente zunächst mit Laschen an den Knoten temporär verbunden und später miteinander verschweißt. Die Gitterschale besteht aus Stahl und ist mit mehreren Farbschichten eines Korrosionsschutzes geschützt. Im Bereich der Schweißverbindungen ist der Stahl bei Anlieferung auf der Baustelle jedoch noch blank. An diesen Stellen wird der Korrosionsschutz später aufgetragen. Die Knotenpunkte der Gitterschale wurden aus massiven Stahlblechen herausgefräst. Parallel zum Aufbau der Stahlkonstruktion wird ein großes Zelt um das Raumgerüst aufgebaut. Dieses dient zum Schutz vor Witterungseinflüssen. So kann ganz unabhängig vom Wetter geschweißt, beschichtet, verglast und abgedichtet werden. Die Stahlkonstruktion der Gitterschale ist vollständig montiert und zunächst nur temporär verschraubt. Bis sie vollständig verschweißt ist, wird sie über ein Raumgerüst abgestützt. Vor den Schweißarbeiten müssen die einzelnen Segmente exakt ausgerichtet werden. Millimeterarbeit für die Vermesser. Nachdem das Zelt vollständig geschlossen ist, beginnen die Schweißarbeiten in den Knotenbereichen. Im ersten Schritt schleifen die Arbeiter die Schweißstellen zur Vorbereitung ab. Im beheizten Zelt werden die ersten Schweißproben angefertigt, um die Qualität überprüfen zu können. Nun werden die Knoten nacheinander verschweißt. Nachdem die Schweißarbeiten abgeschlossen sind, beginnt die Beschichtung der Knoten. Diese besteht aus mehreren Schichten, darunter Grundierungen und Deckschichten, die sich dank ihrer unterschiedlichen Farben besser voneinander unterscheiden lassen. Das ermöglicht eine saubere Verarbeitungsqualität. Sind die Knoten weiß, ist die Beschichtung abgeschlossen. Jetzt wird die Aufsatzkonstruktion für die Gläser montiert. Sie sorgt dafür, dass die Gläser an der richtigen Stelle bleiben. Die Konstruktion ist schwarz und wird direkt auf den sogenannten V-Profilen montiert. Im April beginnt die Verglasung der Gitterschale. Zum Schutz wird jedes eingebaute Glas mit einer Filzabdeckung versehen. Rund 80% der Scheiben werden eingesetzt, wobei der vordere und untere Bereich aus statischen Gründen zunächst ausgelassen wird. Im oberen Bereich wird die Abdeckung der Glasaufsatzkonstruktion eingebaut. Parallel dazu starten Vorbereitungen für den Einbau der Fassade. Die Vorbereitungen für die Eingangsfassade gehen weiter. Der Stahl für die Fassade wird eingebaut. An den Stellen, an denen die Deckenleisten angebracht werden, verschwinden nach und nach die temporär angebrachten Glashalter, die weißen Punkte auf der Glasaufsatzkonstruktion. In einem letzten Schritt werden die restlichen Scheiben über den Rundbogenträger sowie die untere Scheibenreihe eingesetzt. Damit ist der Großteil der Verglasung abgeschlossen. Nachdem auch hier die Deckenleisten aufgebracht wurden, sind der Stahlbau und die Verglasung der Gitterschale abgeschlossen. Von den beiden Gitterschalen wurde zuerst jene am Südeingang fertiggestellt. Mit einer feierlichen Enthüllung präsentierte die Deutsche Bahn zusammen mit dem Fassadenspezialisten Seele eines der architektonischen Highlights des künftigen Stuttgarter Hauptbahnhofs der Öffentlichkeit. Wenn ihr auch in Zukunft keine Neuigkeiten mehr rund um das Großprojekt Stuttgart 21 verpassen möchtet, dann abonniert gerne den Kanal.